Ja, hi Leute, ich will euch heute mal zeigen, wie man eine Fensterbank einbaut. Ich habe hier zwei Fensterbänke zu setzen in dem Raum. Wir haben hier unten eine XPS-Platte, auf der dann später die Fensterbank aufliegt, und an der Seite haben wir Calcium-Silikat-Platten zur Dämmung von den Leibungen. Und da habe ich jetzt hier schon eine Schicht Unterputz aufgetragen an die Wand. Und da kommt jetzt noch eine Schicht Feinputz drauf, aber bevor ich den Feinputz drauf mache, will ich die Fensterbänke schon eingebaut haben, damit ich die Kanten schön anschließend aufbauen kann. Wenn ihr solche XPS-Platten im Sockelbereich benutzt, schaut auf, dass ihr hier die mit der Wabenstruktur benutzt, weil dort kann der Fliesenkleber oder Putz auch relativ gut haften. Als nächstes nehme ich mir hier so einen kleinen Schluck Haftgrund und streiche damit hier diesen Anschluss an den Putz ein bisschen an, weil der hier ein bisschen dicker ausgefallen ist, damit mir der nicht so viel saugt. Und auch hier diese Anschlüsse an der Seite. Wenn ihr das ganz sauber habt, glaube ich, braucht man gar nicht unbedingt hier so viel grundieren. Das mache ich jetzt nur, weil ich hier praktisch quasi total drüber geputzt habe. Als nächstes schaut ihr mal eure Fensterbretter an und ordnet die den einzelnen Fenstern zu. Weil nichts ist schlimmer, als dass ihr dann später dasteht und das falsche Fensterbrett eingebaut habt zu dem Fenster und dann bei einem anderen Fenster merkt, dass das Maß nicht stimmt. Was ich euch auch noch empfehle ist, probiert die Fensterbretter auf jeden Fall erstmal noch rein, bevor ihr sie fest einbaut. Nicht, dass ihr doch irgendeinen Maßfehler habt oder die Tiefe nicht stimmt. Nur so könnt ihr euch sicher sein, dass das alles passt. Und ich lasse hier so 2 bis 3 cm rüber stehen. Und hier kann ich euch auch mal kurz zeigen, wie ich das dann plane zu machen. Also wir schmieren dann unten ein Kleberbett ein und dann setzen wir das Fensterbrett drauf, schieben es unter den Fensterrahmen und dann drücken wir vorne nach unten, sodass es nach hinten an den Rahmen anschließt. Zum Verkleben benutze ich diesen Naturstein-Verlegemörtel, der ist genau für solche Steinplatten gedacht. So, öffne ich das mal. Ein bisschen Wasser vorlegen. Und dann mische ich immer auf. Jetzt hat er die richtige Konsistenz, das sollte so cremig sein und stehen, das ist wichtig. Das sieht genau gut aus. Jetzt wasche ich schnell den Rührer, dass der nicht fest wird, und dann sind wir bereit, die Platten reinzulegen. Okay, zum Einkleben von so einer Fensterbank sucht ihr euch zuerst irgendein Hölzchen, was genauso dick ist wie eure Fensterbank. Genau wie hier meine Fensterbank. Und dann nehme ich 2 so Schaumstoffstückchen oder einen Keil, lege die hierher und jetzt schiebe ich dieses Hölzchen hier so unter die Fensterbank drunter, dass sich die hier so reinklemmt. So, jetzt ist hier die Unterkante von dem Holz genau die Unterkante von dem Stein. Das heißt, wir müssen den Kleber so viel auffüllen, wie jetzt hier unten noch Luft ist. Dann nehme ich meinen Baulaser und jetzt richte ich den ein, sodass die Laserunterkante genau auf der Holzunterkante liegt. So. Und jetzt fülle ich hier das Ganze mit Kleber auf, sodass ich praktisch dann hinten die Laserlinie am Fenster nicht mehr sehen kann. Und fülle das hier voll. Jetzt ein bisschen aufpassen, den Mörtel nicht hier bis ganz hinten in die Ecke schieben. Weil wenn wir das
die Fensterbank dann reinsetzen, dann schieben wir sonst den Mörtel zu stark ans Fenster ran und dann kann es sein, dass es knarzt, das Fenster, wenn es sich thermisch dehnt. Ich versuche es jetzt hier so zu machen, dass ich möglichst viel von dem roten Laser auf der Fläche sehe. Wie zum Beispiel hier, seht ihr? Da geht der Laser fächert sich schön breit auf, das heißt, ich bin innerhalb von der Laserlinie in der Höhe hier. So ganz genau geht es aber eigentlich auch nicht. Ihr könnt immer schön sehen, hier schaut der Laser noch bis ganz hinten zum Fenster, da ist noch zu wenig Material. In den anderen Bereichen schaut eigentlich alles okay aus. Ich denke, das ist gut genug und was ich jetzt mache ist, ich nehme hier so eine Zahnkelle, das ist eine 10er Zahnkelle in dem Fall, und jetzt versuche ich hier so eine kleine Zahnung raufzukriegen. Ich fange hier an. Und das mache ich so, ich fange hier hinten an, tauche ganz leicht ein, wichtig, nicht zu tief eintauchen, nur so weit, bis ihr mit der Hauptfläche hier an der Oberkante berührt, nicht weiter, weil sonst macht ihr eure Tiefe wieder kaputt. Und jetzt wackele ich so ein bisschen hin und her, dadurch trage ich sehr wenig Material ab und kriege schön diese Fugen. Wenn er nicht wackelt, kann es sein, dass er einfach den ganzen Kleber nach vorne schiebt. Das kommt ein bisschen auf euren Kleber an, den ihr habt. Jetzt sind wir bereit zu setzen. Wir sehen, unsere Laserlinie ist ziemlich überall sichtbar, auch beim Kleber. Das heißt, wir haben in etwa die richtige Höhe. Und jetzt setze ich das Brett rein. Vorher wische ich noch einmal drüber, um letzte Staubreste wegzubekommen und das Ganze ein bisschen feucht zu machen, damit es besser anklebt. Und jetzt setzen wir es rein. Zum Reinsetzen nehmt ihr das so und ich werde es jetzt so schräg hinten reinschieben und das Fenster drunter und dann nach vorne kippen, in den Kleber rein. Also ich zeige es euch. Jetzt bin ich unter dem Fenster drunter und jetzt lasse ich es nur so nach vorne fallen. So, wenn ich jetzt eine Waage drauf lege, dann seht ihr, wir steigen jetzt sehr stark sogar. Und das sieht man unten auch, wenn ihr mal runterschaut. Wir liegen jetzt nur hinten im Kleber und vorne liegen wir noch gar nicht drinnen. Und was wir jetzt machen ist, wir können den Winkel einstellen und gleichzeitig das Fensterbrett ans Fenster andrücken, indem wir einfach vorne ein bisschen runterdrücken. Ich mache das mal. Während dem Drücken wackele ich ein bisschen so hin und her, dann geht es viel leichter. Nicht zu fest drücken, nicht, dass ihr euren Stein brecht. Einfach ein bisschen so hin und her wackeln. Dann wird der Kleber ein bisschen flüssiger. Und dann könnt ihr schön ausgleichen. Kommt dann hier, jetzt sitzt er schön satt im Kleber drinnen. Aber wir müssen noch ein bisschen. So, jetzt bin ich in der Waage, aber ich will ein bisschen ein Gefälle zum Raum hin. Das heißt, ich mache noch ein bisschen weiter. So, und genau so lasse ich es. Wenn ihr jetzt mal schaut auf die Waage, jetzt habe ich es so eingestellt, dass die Blase genau die obere Linie berührt. Und somit, wenn jetzt hier ein bisschen Wasser läuft, dann läuft es nicht zum Fenster hin, zum Beispiel aus einem Blumentopf raus, sondern läuft es im Raum rein und dann tropft es an dieser Rille hier unten ab.
die der Stein hat. Also das hier unten ist diese Abtropfrille. Das verhindert einfach nur, dass wenn ein Tropfen sich bildet hier, der hinten zur Wand hinläuft und an die Wand reinläuft. Und stattdessen wird er hier dann an der Rille abtropfen und nach dem Boden tropfen. Ist eigentlich für außen gedacht, aber da wir hier Stein-Außenfensterbretter für innen auch benutzen, haben wir halt die hier auch dran. Stelle ich noch den Abstand zur Wand ein. Der ist jetzt hier 4,5 und hier auch 4,5. Genau. Und jetzt nehme ich noch das überschüssige Material ab, was hier unten ist. Einfach hier mal so, und den Rest kompensiert dann der Feinputz, da kommt ja jetzt noch eine Schicht drüber. In die Längsrichtung hier braucht ihr die Waage eigentlich gar nicht überprüfen, weil da liegt der hier am Fensterrahmen an. Wir haben es ja hier extra hingedrückt, das heißt, es nivelliert sich eigentlich von selbst. Und wie ihr hier seht, das passt bei uns jetzt eigentlich auch perfekt. Ja, ich hoffe, es hat euch was gebracht und ihr wisst jetzt besser, wie man Fensterbrett einbaut. Falls ihr irgendwelche Verbesserungsvorschläge habt, lasst mich wissen, schreibt in die Kommentare und falls euch der Channel gefällt und ich mehr Videos machen soll, dann subscribt, dann kriegt ihr immer mit, wenn ich neue Videos veröffentliche. Ciao und bis zum nächsten Mal.